Herzlich willkommen hier im Überleben Space. Heute zu Gast Dr. Andrea Speidel, Onkologin und Palliativmedizinerin. Ich freue mich sehr auf das Gespräch. Ja, danke für die Einladung. Die Palliativbewegung kommt ja aus dem Ausland nach Deutschland. Ich glaube, dass über viele Jahre sich hier mit Händen und Füßen dagegen gewehrt wurde, weil man den Bedarf nicht sah. Jetzt ist es umgekehrt. Ja, das ist dann auch einfach durch den Gesetzgeber mit unterstützt worden und über die Gruppen, die sich sehr besonders engagiert haben. Also in Berlin zum Beispiel der Homecare-Verein. Der hat das wirklich groß gemacht in Deutschland. Das war der erste Verein, der hier Bewegung auf den Palliativsektor gebracht hat. Ich mache das eigentlich schon seit vielen Jahren, einfach aus meiner beruflichen Perspektive aus. Wer Onkologe ist, ist automatisch Palliativmediziner. Für uns hat sich aber auch etwas gewandelt dadurch. Etwas, also wie ich empfinde, sehr Schönes. Und Palliativmedizin heute ist ein etablierter Bestandteil für Menschen, die zu Hause versterben wollen oder auch im Hospiz oder im Seniorenwohnheim. Das ist ja auch ein Zuhause. Aber nicht einfach nur aus Altersgründen gehen. Das wäre ja auch eine Palliativsituation, weil am Ende eines jeden Lebens steht der Tod. Sondern hier geht's um Patienten oder Menschen, die komplexe Probleme haben. Also Symptome haben, die möglicherweise einen eher spezialisierten Arzt brauchen oder ein spezialisiertes Team. Also erzählenswert ist die Versorgung eines Patienten, der gestern eingeschlafen ist, und zwar ganz ruhig und friedlich. Das hat mich besonders gefreut, weil das war in der letzten Zeit nicht so abzusehen. Und ich am Anfang mit dem Patienten nicht wirklich warm geworden bin. Es hat eine ganze Weile gedauert, weil er eigentlich gar nicht wollte, dass wir kommen. Und die dauerhafte Abwehr dazu geführt hat, dass wir erst schrittchenweise miteinander warm geworden sind, auch weil der Patient leicht dement war. Oder zumindest wurde er uns so angesagt. Und im Verlauf der Versorgung, die sehr liebevoll durch die Lebensgefährtin stattgefunden hat, haben wir uns besser kennengelernt und waren nachher willkommen, was schon mal unglaublich schön war. Und aus meiner Perspektive war die Demenz dann nicht mehr so relevant. Und wir haben, auch wenn wir keine tiefgründigen Gespräche führen konnten, weil er das völlig abgelehnt hat, uns doch gut kennengelernt. Und es war einfach, also er hat in mein Leben Farbe gebracht. Und ich bin gerne hingefahren. Das ist nicht immer der Fall. Und deshalb war das ganz besonders schön. Und auch, dass er zu Hause einschlafen durfte, fand ich dann sehr befriedigend. Das Zuhause sterben dürfen und können. Was heißt das aus deiner beruflichen Praxis? Also wenn ich diesen Wunsch habe als Mensch, dass ich das will, welche Möglichkeiten habe ich, das zu gestalten? Eigentlich jede Möglichkeit, die man selber möchte. Also das ist einem ja frei. Also die Entscheidung, wie ich das gestalten möchte, ist in der Regel erstmal autonom und passt sich dann der Situation an. Das muss man ganz klar sagen. Nicht jeder, also die Vorstellung, die viele Menschen haben, ist ja, dass ich abends ins Bett gehe und morgens nicht mehr aufwache und einfach einschlafe. Und die Patienten, die wir betreuen, die sind in der Regel nicht so, dass sie abends ins Bett gehen und morgens nicht mehr aufstehen. Deshalb sind wir ja als Palliativteam mit drin, weil es sich meistens um Patienten handelt, die tatsächlich auch Symptome haben oder komplexere Probleme haben, die wir mitversorgen. Dennoch ist unsere Devise, jeder darf zu Hause sterben. Und wir meinen wirklich jeder. Und es gibt eigentlich keinen Grund, dass es nicht geht, aus unserer Perspektive. Und bei uns ist es so, dass wenn der Mensch das möchte, er auch zu Hause bleibt. Auf jeden Fall. Das machen wir wahr. Und wie sich das gestaltet, das wird schrittchenweise angepasst an die Situation.
Also ob da andere Teams mit reinkommen, ob wir zusätzlich Bedarf brauchen für Theologen oder Psychiater oder Psychologen oder Ernährungsberater oder was auch immer. Das sind Menschen, die dann dazukommen, aber nicht dazukommen müssen, je nach Situation. Also ich möchte einmal sagen, dass die Palliativversorgung nicht nur für Krebskranke ist. Ich glaube, das ist wichtig. Das war sehr schwer, das auch für andere zu etablieren und die auch mit aufzunehmen in die Palliativversorgung, weil das wurde von den Leistungsträgern, nenne ich das jetzt mal vorsichtig, nicht unbedingt gerne gesehen. Aber es gibt in jeder Erkrankung, die schwerwiegend ist und unheilbar, irgendwann mal ein Ende dieser Erkrankung. Und das kann genauso schwer sein, wenn ich eine Herzerkrankung habe, eine Lungenerkrankung oder eine Lebererkrankung. Man muss nicht unbedingt Krebs haben. Meine Erkrankung ist nicht heilbar. Und dann bin ich ja automatisch palliativ. Also ich bin nicht heilbar, bin ich palliativ. Und dann muss ich mir überlegen, wie will ich diese Zeit, die ich habe, gestalten. Und interessant finde ich, und das finde ich immer wieder, dass es ja eigentlich jedem von uns so geht. Ne? Wir sind eigentlich alle irgendwann mal so weit, dass wir gehen. Und wir leben aber so, als wäre das nicht der Fall. Und wenn dann so eine Diagnose kommt, dann ist das ein Innehalten, ein Punkt, wo man stehen bleibt. Und diese Chance kann man nutzen, sich zu überlegen, was mache ich jetzt mit meiner Zeit? Was mache ich mit meinem sehr wertvollen Leben? Dass ich vielleicht gelebt habe in der Routine, in der Arbeit, in der Familie, wie auch immer, und nicht gefühlt habe. Also das ist auch eine Chance, so eine Diagnose. Es ist nicht immer nur der Hammer. Und deshalb mache ich das einmal, gibt es ein klares Aufklärungsgespräch, sehr klar, indem ich sage, wir können Ihnen das und das anbieten, an Optionen, an Therapieoptionen. Es wird nichts geben auf der Welt, was Sie heilen kann. Wenn es das gäbe, wüsste ich das, weil das versucht natürlich der Arzt bestmöglichst alles zu können. Und dann lasse ich die Patienten aufnehmen und überlegen. Therapieoptionen werden dargelegt oder die Versorgung wird dargelegt und beim nächsten Gespräch wird dann darüber gesprochen, was man will. Viele sind dann direkt so, dass sie sagen, klar, ich mache jetzt alles. Das ist ja ganz klar. Viele sagen auch, nein, danke. Es ist nicht so, dass ich jetzt sagen würde, 90% machen alles. Es sind viele Menschen, die sagen, ich habe mein Leben gelebt. Ich bin ja schon 80, 90, wie auch immer, viel älter als meine Eltern damals. Höre ich ganz oft. Und damit bin ich zufrieden. Und dann nehmen wir die Versorgung in der palliativen Situation auf, weil ich natürlich bei Krebserkrankungen schon erwarten kann, dass es Komplikationen und Schwierigkeiten geben wird. Ja. Tatsächlich gebe ich zu, dass ich nie Onkologin werden wollte. Mein Ziel war immer ein anderes, aber ich wollte immer Ärztin werden. Und ich glaube, als Arzt braucht man Demut. Man braucht Demut vor dem Leben und man braucht Demut vor dem, was man tut. Weil wir genau Entscheidungen treffen, die nachher auch lebensbedrohlich werden können oder die existenziell sind. Das ist überhaupt keine Frage. Und ich glaube, man wächst da rein. Also auf jeden Fall sollte man das versuchen, weil sonst kann man in diesem Beruf nicht überleben. Und am Anfang, als ich mit der Onkologie angefangen habe, als relativ junge Frau, da war Onkologie nicht gut. Wir haben nicht viel gehabt. Wir konnten den Menschen nicht viel anbieten. Damals gab es auch keine Palliativversorgung. Das war eine Zeit, da sind viele junge Menschen gestorben. Die kommen ja aus der Uni und da sieht man nochmal ganz anderes Klientel. Und da habe ich sehr gehadert. Sicher ist das Helfen schon auch immer in der Idee mit drin, Arzt zu werden, aber es steht nicht als Ziel oben an. Also ich glaube, viele, viele junge Leute wollen Mediziner werden, weil sie heilen wollen. Helfen gehört da sowieso mit dazu, selbstverständlich.
Ja, aber dass irgendwann mal das Helfen wichtiger wird als das Heilen, weil man weiß, dass es nicht immer geht. Und man freut sich, wenn es geklappt hat, aber man freut sich auch, wenn man helfen kann. Dann kann man sich wieder trösten damit und man kann sich wiederfinden in diesem Beruf. Und das ist auch der Grund, warum ich Palliativmedizinerin geworden bin. Weil die Onkologie hat ein Ende. Das Ende ist da, wo wir nichts mehr tun können. Und das war für mich immer so nicht fertig. Also ich habe die Menschen dann in die nächste Hand entlassen. Und es ist so ein bisschen, ich habe am Anfang Notfallmedizin gemacht, über viele Jahre, weil ich mich nicht binden wollte, emotional. Notfallmedizin ist, man sieht einen Menschen, man schafft's und dann ist er weg, dann ist er in der nächsten Hand. Und das ist am Anfang auch wichtig, dass man sowas lernt. Also man sollte es können. Aber es ist auf die Dauer, also für mich war es auf die Dauer nicht befriedigend. Es war nicht zufriedenstellend, weil es fehlte die Bindung zum Menschen. Und das hat sich auch in der Onkologie so bewahrheitet. Ich bin eine ganze lange Zeit mit den Menschen gegangen und dann waren sie so schlecht, dass sie nicht mehr in die Praxis kommen konnten und dann habe ich sie entlassen müssen, weil ich zu dem Zeitpunkt eben nicht palliativmedizinisch unterwegs war. Und durch die palliativmedizinische Versorgung ist so eine Schnittstelle entstanden. Einmal für den Patienten wir müssen jetzt aufhören, wir müssen uns einer anderen Art der Medizin zuwenden. Wir gucken jetzt mehr in Richtung, wie geht's mit der Lebensqualität weiter und nicht, wie viele Tage hängen wir da noch dran. Und für mich eben dieses Mitgehen und versuchen, das möglichst so zu gestalten, wie der Mensch das will und wie es auch, ich will jetzt nicht erträglich sagen, weil das ist eigentlich ein Wort, was ich so ungern höre, auch von meinen Patienten. Ne? Wie sind die Schmerzen erträglich? Nein, wir müssen das tun, dass sie nicht erträglich sind, dass sie keinen Raum haben im Leben. So. Und das hat mir geholfen. Das hat mir in meiner Medizinerwelt geholfen, das mitzumachen. Anders. Jeder Zugang zu den Patienten. Also es geht ja um Zeit, ne? Es geht um Verbindung aufzubauen mit den Menschen. Und letztlich muss man sich der Situation anpassen und natürlich auch den Wünschen des Patienten. Das ist überhaupt keine Frage. Wenn einer sich nicht tiefgreifend mit mir unterhalten will, ist das völlig in Ordnung. Man findet immer einen Weg, wenn es nötig ist. Es ist nicht immer nötig. Ich habe, wie gesagt, eine Patientin, die schwer krank ist, alleine zu Hause lebt und deren einziger Kontakt zur Außenwelt der Mensch ist, der das Mittagessen durch das Fenster reicht oder der Postbote, der das durchs Fenster reicht und die schon auch Familie hat, aber die natürlich nicht dauerhaft da sind. Sie lebt alleine. Und wenn ich komme, dann will sie mit mir gar nicht viel reden. Wir klären das Medizinische ab. Wie geht's Ihnen? Was für Probleme haben wir? Und dann wünscht sie sich ein Spielen, Mensch, ärger dich nicht. Ein Blitzmensch, ärger dich nicht, würde ich sagen, weil diese Frau ist so unglaublich schnell. Ich verliere nur, ich glaube, sie schummelt unterwegs. Aber das ist die Verbindung. Und ich gehe da gerne hin. Unglaublich wichtig, dass es eine gute Versorgung ist. Es ist nicht nur für die Patienten zufriedenstellend, es ist auch für mich das ist eine Belohnung. Man muss auch mal vertrauen. Und zwar vielleicht denen, die es können. Und sich dann auch damit zufrieden geben, dass derjenige, den es trifft, andere Entscheidungen trifft, als die man sich selber gewünscht hätte. Das ist, glaube ich, ganz wichtig. Und tatsächlich ist ein Sterbeprozess etwas Unvermeidliches für alle von uns. Und man muss sich damit auseinandersetzen und sich einlassen können. Und das haben wir verlernt in der heutigen Gesellschaft. Das können wir nicht mehr, weil Tod gehört nicht mehr zu unserem Leben. Und das ist durch die Palliativmedizin wieder
neu in unser Leben getreten. Und das möchte nicht jeder. Und da kommen wir zu den Seniorenwohnheimen und alles diese Dinge. Und ich versuche auch den Sterbenden oder denen, die ich begleite, zu sagen, sie müssen sich überlegen, wie das für den ist, der bleibt. Der lebt damit weiter. Und sie können das gestalten. Ich finde das ganz wichtig. Das muss man auch, das sind beide Seiten, müssen sich das bewusst sein. Der eine muss klar sein, dass er gestalten kann, wie der Liebende geht. Und der andere, dem muss klar sein, dass der Liebende bleibt und weiterleben muss, kann und darf. Und damit auch weiterleben muss. Zumindest eine Zeit lang, bis er es bewältigt hat. Oder vielleicht bewältigt er es ja auch nicht. Also das sind so, ich finde, man kann da viel tun. Das ist nicht unsere spezielle Aufgabe. Ne? Ich bin Palliativmedizinerin und ich bin aus dem Hause und aus der Berufung Medizinerin. Ja. Aber das ist etwas, was du lernst, wenn du Menschen so betreust. Und manchmal versucht man, die dorthin zu lenken. Das geht nicht immer, weil viele das auch abwehren und das nicht wollen. Und auch wenn es um noch Gespräche geht, die sie vielleicht machen könnten, das auch nicht wollen, dann ist es so. Das ist dann deren Weg zu gehen. Das kannst du nicht ändern, aber du kannst das Angebot machen. Ich habe das nicht erlebt, dass ein Mensch in unserer Gesellschaft hier sagt, ich will den Schmerz erleben, um sozusagen eine nächste Stufe zu erreichen. Das hat ja einen bestimmten philosophischen und auch... Also ich möchte die Bewusstheit genau. nicht, ich möchte diesen Zustand der Bewusstheit nicht verlieren. Ja, das schon auf anderer Ebene. Also was wir häufig erleben hier in unserer Gesellschaft, ist so eine bestimmte Generation Mensch, die sie sagen, ich wollte noch nie Tabletten nehmen, ich will keine Tabletten, und dann aber leiden, weil sie natürlich nicht die Zielsetzung haben, auf eine andere Ebene zu kommen. Ich erlebe das beim Fastensterben anders. Weil jemand, der sich bewusst fürs Fasten, also ganz bewusst, es gibt viele Menschen, die in der Demenz den Mund nicht mehr aufmachen oder dann auch das verweigern. Aber das bewusste Fastensterben ist auch das sind so unterschiedliche Phasen. So ähnlich wie Fasten kommst du ja auch von einer Phase in die andere. Und in dem Fall ist es ja so, dass du weißt, zum Schluss ist er tot. Und wir unterstützen das, und wenn die dann auch ab einem bestimmten Punkt sagen, jetzt ist das Leid zu groß, jetzt hätten wir gerne ein bisschen Unterstützung, medikamentöse Unterstützung, machen wir das auch. Aber das ist schon so transzendental. Kommst du gar nicht drum herum. Das ist nicht so, dass jetzt einer gibt's wahrscheinlich jetzt auch mehr, aber das ist nicht so, dass sich einer jetzt entscheidet zu fasten und damit zu gehen, weil er zwischendurch diese unterschiedlichen transzendentalen Phasen zu erleben möchte, sondern das ist einfach die Hilflosigkeit, dass er nicht weiß, wie er sich umbringen soll. Das ist bitter. So ist es hier entstanden. Das beste Beispiel ist ein Pärchen, die beide einfach nur älter waren, gar nicht so schwer krank, die sich aber beide entschieden haben, gemeinsam zu gehen, und keiner wollte ihnen helfen. Jetzt kann man sich alles Mögliche ausmalen, wie man heutzutage geht, ohne dass man das bremsen kann. Man läuft auf die Straße, man springt von einem Hochhaus, furchtbare Dinge, gewaltsame Tode. Und die haben sich entschieden, gemeinsam zu sterben übers Fasten. Das ist deshalb so publik geworden, weil die Tochter nachher ein Buch dazu geschrieben hat, glaube ich, oder einen Film gemacht, das weiß ich gar nicht mehr. Auf jeden Fall hat die Tochter sie begleitet, und das war am Anfang ein ganz großer Konflikt, weil die Tochter gar nicht wollte, dass ihre Eltern gehen. Das stand ja gar kein richtiger Grund dafür, außer dass die gemeinschaftlich gehen wollten und keinen Sinn mehr im Leben gesehen haben. Auch das ist ja ein schwieriges Thema, ne? Was macht man mit Menschen, die depressiv sind? Also da wird's ja dann auch schwierig mit der Sterbebegleitung und mit der Sterbeunterstützung und so. Aber die zwei haben sich dann entschieden, haben ihre Tochter dazu verpflichtet, das auszuhalten.
und sind dann auch irgendwann mal natürlich ganz friedlich eingeschlafen. Und es gab einen Palliativmediziner, der hat die begleitet. Und so ist das Ganze publik geworden. Und das war natürlich im Forum der Palliativtätigen, war das ein großes Thema. Tatsächlich ist es so, dass am Ende einer Lebensphase kein Mensch mehr essen will. Man isst nicht. Und das ist tatsächlich auch wieder was ausgehalten werden muss. Na, aber der isst doch jetzt gar nichts mehr, dann stirbt er doch. Genau. Genau so ist es. Sie haben es auf den Punkt gebracht. Das ist es. Ne? Und trinken, und früher war das so, dass alle haben sterbenden Menschen noch Flüssigkeit in irgendeiner Form zukommen lassen. Und wir Palliativmediziner haben uns gefragt, warum? Braucht man nicht zum Sterben? Und auch das war ein zum Beispiel harter Kampf mit Hausärzten, wo dann die Familie zu dem Hausarzt gegangen ist und gesagt hat, der macht aber noch nicht mal mehr das und das. Und der Hausarzt dann mit uns diskutiert hat, dem jetzt noch Flüssigkeit zu geben. Infusionsmäßig, ja. Genau, das macht man nicht. Das macht man heute nicht mehr. Ja. Und das sind also so Dinge, das hat sich natürlich verändert. Aber letztendlich war Fastensterben für Menschen, die einen gewaltsamen Tod vermeiden wollten, ein Ausweg. Das ist so ein bisschen wie Ja, verstehe ich. aktive Sterbehilfe. Das ist ein großes Thema, auch in unseren Kreisen ist das natürlich ein Thema. Ja? Gerade ganz aktuell, ja. Ja, immer wieder. Und aus meiner Einstellung her sage ich, brauchen wir nicht. Ganz klar. Ganz klar. Der Punkt ist, wo ist aktive Sterbehilfe dann sinnvoll einzusetzen? Und dann kommen wir wieder auf das Fastensterben. Ja, weil der Palliativmediziner hat viele Mittel und Wege. Und da setze ich jetzt einen Punkt. Diese Mittel und Wege sind keine Option für Menschen, die gesund sind. Aus unserer Sicht. Deshalb sind wir da auch nicht aktiv, weil wir sind ja Palliativmediziner. Schon der Begriff widerspricht dem. Und jetzt frage ich dich, wo ist Palliativmedizin, also wo ist die Grenze und wo reicht eine palliative Sedierung und wo brauche ich eine aktive Sterbehilfe? Wenn ich einen Patienten habe, wo ich weiß, dass das sehr schwierig wird, und zwar aus vielerlei Gründen. Ich kann nicht loslassen, es ist schwierig mit der Verwandtschaft, es ist schwierig mit dem Umfeld, es kommen Schmerzen, Blutungen und so weiter. Dann besprechen wir das Angebot der palliativen Sedierung. Schon ganz am Anfang. Da muss das Team mitgehen, da muss der Patient mitgehen und der Patient muss mit seinen Verwandten sprechen, dass die möglicherweise auch mitgehen. Wäre schon schön. Und das ist nichts, was wir verweigern, wenn wir eine sinnvolle Indikation sehen. Manchmal geht es schneller, als man denkt, dass man das umsetzen muss. Die perfekteste Art und Weise ist, man bespricht es im Vorfeld, man macht im Team eine Eigenfallbesprechung, wir überlegen uns, wann das sinnvoll ist und so weiter. Ich hatte mal einen sehr jungen Kollegen, den ich begleitet habe. Der wollte unbedingt, dass ich mit an Bord komme, damit am Ende seines Lebens eine palliative Sedierung möglich ist. Und das war ein junger Mann, der natürlich vom Körperlichen so fit war, dass das nicht mal etwas ist, was man von heute auf morgen bewerkstelligt. Und das wurde ganz viel. Der hatte 2 Kinder, die waren so im Pubertätsalter, eine Kollegin als Frau, die auch alle mitgegangen sind. Aber die hatten eine irre Vorstellung davon, wie das abzulaufen hat. Also ich habe zum Beispiel irgendwann mal morgens eine WhatsApp von ihm bekommen. Da stand dann das Datum und die Uhrzeit, wo das stattfinden soll. Und das ist nicht palliative Sedierung. Es muss schon auch wir haben ihn dann dazu überredet, dass es einen Meilenstein geben muss. Zum Beispiel, ab wann ist für dich das Leben nicht mehr lebenswert?
wo ist die Lebensqualität so, dass du sagst, das wollte ich noch nie. Und haben uns darauf geeinigt, wenn er die Autonomie verloren hat, selber zur Toilette zu gehen und das alles nicht mehr zu können, dass das der Moment ist. Und dann haben wir das auch eingeleitet. Man verändert die Perspektive. Ich bin inzwischen da, dass ich denke, dass der Tod eine Befreiung ist und eine Leichtigkeit und ein Aufatmen. Das ist für den, der drumherum ist wahrscheinlich und das jetzt vielleicht hört, befremdend, aber ich sehe einfach auf der lebenden Seite so viel Qual und Leiden, dass der Weg dorthin die Befreiung ist. Und das tröstet auch ungemein. Das ist wirklich etwas, ein Aufatmen. Es gibt im Medizinischen den letzten Seufzer. Als ich ganz jung Anfänger war, hat man mich einmal zu einer Leichenschau geschickt. Da war ich im ersten Jahr und völlig unbeleckt. Meine erste Leichenschau, ganz gruselig, ich hatte richtig Angst, war im Krankenhaus. Und ich komme dahin und da liegt der Mensch unter einer Decke. Und bevor ich die Decke hochmachen konnte, atmet der. Also habe ich so gedacht, dass der atmet. Das war aber einfach nur ein letztes Aufatmen, das war dieses letzte Seufzen. Die Menschen sind tot und da geht nochmal die Luft raus. Und ich bin so erschrocken, dass ich wieder weggerannt bin und meinen Ohrarzt geholt habe. Ja. Und ich finde, das ist so ein ganz bezeichneter Prozess. Den nehme ich tatsächlich ins Transzendentale, weil ich das finde, das hat sowas so. Das hat was Befreiendes. Weil manchmal ist die Hülle nachher eine Last. Oder das Leben wird zur Last. Der Tod hat für mich keine Gestalt, aber die Seele hat für mich eine Gestalt. Und letztlich muss man ja sagen, trennt sich ja die Seele vom Körper im Todesfall. So sehe ich das. Und wird befreit. Deshalb ist Tod eine Art von Freiheit. Und für mich hat für mich im Bild, das sehr persönlich, ist das, wie man früher als Kind Wind gemalt hat. Das ist eine kleine Luftkugel. Und die beinhaltet die Persönlichkeit und die Seele des Menschen, die da sozusagen aus ihm rauskommt. Und die lasse ich auch immer fliegen. Ich mache immer ein Fenster auf, damit die Seele raus kann. Und das ist wie so ein, du kennst doch die Kinderbilder, wo so ein Wind ist, der so pustet. Für mich und es gibt sehr nette Winde. Also es ist immer freundlich. Der pustet sich weg. Das Wichtige beim Sterben ist zu berücksichtigen, dass man wahrscheinlich jemanden hinterlässt. Und man sollte sich einmal in dessen Position stellen und darüber nachdenken, was der bleibt, durchmacht und mit was der weiterlebt. Und es ist einfacher für alle, wenn das sehr viel ruhiger und friedvoller abgeht, weil es ist ein Umstand, der sich nicht verändern lässt. Es wird passieren und so profan wie es ist, es kommt darauf an, wie. Und das ist auch das, was bleibt nachher. Und das ist wirklich wichtig. Es geht nicht nur darum, wie habe ich gelebt, sondern wie gehe ich auch. Und je friedvoller das ist, desto einfacher ist es für die da geblieben sind. Jetzt ein Fall, ich habe einen fast sterbenden Menschen gehabt, der kam in die Praxis, der war schon quittegelb, der war im Vorlieberversagen. Es war ein junger Mann, mit dem haben wir offen geredet, wo die Reise hingehen könnte. Der wollte partout eine Therapie. Ich habe gesagt, wir können das probieren, es kann ihr Leben verkürzen. Und wir haben es probiert und wir haben die Biege bekommen. Das heißt aber nicht, dass der Mensch gesund wird, sondern dass er einfach Zeit gewonnen hat. Der hat Zeit gewonnen, in der ich mir natürlich als behandelnder Arzt wünsche, dass er die füllt mit schönen Dingen. Auf meinem Schreibtisch liegt eine kleine Glasplatte, die habe ich von einer Freundin geschenkt bekommen zur Einweihung. Da steht drauf: Leben, lieben, lachen.
Und wenn die Patienten mich fragen, die fragen immer, was kann ich machen? Da kommen wir zu dem Vitamin D und kann ich dies und Sport und bla. Ich sage immer das. Das machen Sie. Einmal am Tag sind Sie verpflichtet, das zu machen. Und das ist schwerer, als man denkt, weil die meisten haben es verlernt. Das heißt, ich gebe als Hausaufgabe mit, einmal am Tag etwas zu machen, was einen glücklich macht. Man sollte einmal am Tag das Gefühl haben. Lachen, lächeln, glücklich sein. Das ist schwer in der Situation, ohne Frage. Das ist die schwierigste Hausaufgabe. Da bin ich auf der anderen Seite des Schreibtischs, hab's einfacher. Ja, und dieser Mensch hat immer weiter sich gedreht, ne? Der gerade noch die Biege bekommen hat, ne? Und hat am Anfang hat er das wirklich so gemacht, hat die Zeit noch genutzt und dann wurde das wieder schwieriger. Das war ja abzusehen, dass das nur eine Verlängerung ist. Und das führte dann zu Dissonanzen, auch mit der Familie, weil man ja gesehen hat, es hat ja schon mal funktioniert. Kann ja wieder funktionieren. Na, ist ja auch eine legitime Dingens und ich habe sie entsprechend aufgeklärt, dass das immer schwieriger wird, weil die Erkrankung progredient ist und die Symptome, die er jetzt hat, darauf entstanden sind, dass sie progredient ist und so weiter. Und letztendlich haben die sich einen neuen Arzt gesucht. Und es gibt ja, wie gesagt, immer einen, der macht es dann anders. Ob es besser ist, ist die Frage. Und letztendlich wird der keinen Frieden finden. Darum geht's eigentlich. Man muss sich irgendwann mal in so einer Behandlung, selbst wenn du eine Zweit- und Drittmeinung willst, muss man irgendwann mal sich an einen wenden, zu dem man Vertrauen hat. Und dann muss man es einfach dabei belassen. Sonst findest du keine Ruhe. Weil du bist in diesem Spiel derjenige, der am wenigsten weiß. Und deshalb musst du Vertrauen haben. Und das war dann so, dass er ist dann aufgestanden und hat gesagt, okay, wenn das so ist, dann gehe ich jetzt. Und das hat mich natürlich, es hat mich nicht verletzt, sondern ich habe dann gedacht, Trübt. wie schade. Ja, genau. Dachte dann so, das war jetzt nicht so das, was ich mir unter einem guten Vertrauensverhältnis vorstelle. Ich habe ihn gehen lassen, habe gesagt, ich wünsche Ihnen alles Gute. Und weiß ja, wie die Reise für ihn weitergeht. Und das ist so, das ist Energie- und Zeitverlust, vor allem Zeitverlust, die er ja nicht hat. Und da stelle ich mir tatsächlich immer so eine Eieruhr vor und es läuft. Und er versucht gerade den Sand wieder nach oben zu schieben, damit das wieder voller wird. Und das passiert nicht. Mit einer Eieruhr. Das geht nicht. Die kann man nicht umdrehen. Und das ist das, was ich meine. Man muss irgendwann mal, man hat ja so Phasen, ne? Erst ist man wütend und dann denkt man, was hat man falsch gemacht? Dann kommt die Traurigkeit, dann kommt die Resignation. Und vielleicht, wenn du Glück hast, kommt danach der Frieden. Wenn du das zulässt. Aber dafür musst du dich einlassen auf das, was passiert. Wenn du immer dagegen kämpfst, wird das nichts. Und für die drumherum auch nicht. Weil die denken ja das Gleiche. Da muss es doch noch was geben und das kann doch nicht sein. Und ich habe schon die absurdesten Therapien getroffen. Wenn du heute einen jungen Menschen triffst, der sich überlegt, Medizin zu studieren, dann empfehle ich ihm, ins Ausland zu gehen. Mein Sohn studiert Medizin, ist jetzt fast fertig, ist 23. Und brennt, glaube ich, auch so ein bisschen. Das finde ich wunderschön, weil das ist ja was Schönes. Also das ist ein wunderschöner Beruf. Ein wirklich wunderschöner Beruf. Wenn er das ist, für was er irgendwann mal entstanden ist. Und der sagt zu mir, Mama, ich werde in Deutschland nicht arbeiten wollen. Und ich sage, du findest schon deine Ecken, wo du das machen kannst, was du machen willst. Ich will nicht so arbeiten wie du. Und das ist wirklich ein Problem, was wir hier im Land haben, weil nicht nur er so denkt.
Und viele in seinem Semester sind schon ins Ausland gegangen. Also die Hälfte bleibt, die Hälfte geht. Das ist ein riesiger Verlust für uns, ein riesiger Verlust, weil die das geschafft haben, das mal zu machen, ich meine jetzt nicht die Einzelkandidaten, die da durchlaufen und hier mal kurz, ne, sondern ich meine die einen Umweg gemacht haben auch. Ja, also denen wir das auch schwer machen, das zu machen, wo ich immer denke, ey Leute, die haben die Motivation. Ja, einer, der Sanitätsausbildung gemacht hat, ein Feuerwehrmann, eine Krankenschwester, ist mir shit egal. Aus einem anderen Beruf nochmal das Studium aufzunehmen und ich sag's jetzt mal ehrlich, diese Scheiße reinzuziehen. Weil das Medizinstudium macht keinen Spaß mehr. Ja, man findet so die ein oder andere Ecke, also wenn man Naturwissenschaftler ist, ist das auch genial und der menschliche Körper ist logisch. Ist wie Mathematik. Wenn man es verstanden hat, dann läuft's. Ja? Aber das Ziel und das, was dann passiert, das turnt die Leute ab. Mit Recht. Ich sehe das ja bei den Jungen. Ich bin häufig im Krankenhaus, mache da Konsile. Und da treffe ich ja auf die jungen Assistenten. Weil die stellen die Konsile aus und die laufen dann auch mit mir zum Patienten. Und die sind maximal überfordert, alleine gelassen. Einfach nur, da wird abgearbeitet. Die lernen nicht, sich mal hinzusetzen und eine Hand zu halten, weil die Zeit gibt's gar nicht dafür. Ich habe durch meine Patienten gelernt, wie wertvoll das Leben ist. Und ich bin noch mal da, wo ich sage, nicht erst warten, bis ich nicht mehr kann, mich umzudrehen. Und es gibt ja das, was man eine Bucketlist nennt, ne? Was ja sozusagen so scherzhaft dann auch, ich habe eine Bucketlist und ich lebe die auch. Und das habe ich mir vor vielen Jahren, habe ich mich hingesetzt und ich habe Träume und ich habe Wünsche und ich versuche die nicht sofort, also ich will auch nicht dieses sofort umsetzen, weil dann ist das nicht das, ich muss für meine Träume auch was tun.